Das Märchen Schnarchen oder der Weg ins Glück handelt vom gefährlichen Schnarchen, von den Risiken, von dem Leid und nicht zuletzt von der Freude, wieder richtig ausgeschlafen zu sein. Schnarchen, das kennt ja sicherlich jeder. Die unterschiedlichsten Schnarchgeräusche bei Kindern, bei Frauen und natürlich das Schnarchen bei den Männern. Dieses Märchen handelt von einer ganz normalen Familie und wir haben den Vater einfach Schnarchi genannt, die Mutter Schniefi und das Kind Nasi. Und am Himmel leuchtet in sein Bettchen rein. Unter seiner Decke murmelt er sich tief ein und träumt von Urlaubssonne und dem schönen Strand, von hohen Wellen, weichem Wasser und dem Sand. Schnarchi geht nun zur Ruhe und macht die Augen zu. Wir horchen in der Nacht, was Schnarchi dann so macht. Schnarchi geht nun zur Ruhe und macht die Augen zu. Wir horchen in der Nacht, was Schnarchi dann so macht. Der dunkle Himmel und die Sterne schauen ihm zu. Er wälzt sich hin und her und findet keine Ruhe. Er schnappt dann kurz nach Luft, der Atemfluss lässt nach. Totenstille ist im Raum und er wird wach. Schnarchi geht nun zur Ruhe und macht die Augen zu. Wir horchen in der Nacht, was Schnarchi dann so macht. Schnarchi geht nun zur Ruhe und macht die Augen zu. Wir horchen in der Nacht, was Schnarchi dann so macht. Schnarchi geht nun zur Ruhe und macht die Augen zu. Wir horchen in der Nacht, was Schnarchi dann so macht. Schnarchi geht nun zur Ruhe und macht die Augen zu. Wir horchen in der Nacht, was Schnarchi dann. Das Schlafen mit mir war grausam. Ich schnarchte fast die ganze Nacht. Darum bewundere ich Schniefi. Was hat sie so alles mitgemacht? Was hat sie so alles mitgemacht? Ich wollte nie ein Schnarcher sein, hab immer mich gewehrt. Von außen wurde ich hart wie Stein, doch hat man mich verletzt. Millionen Schnarcher wissen nicht, wie gefährlich das ist. Millionen Schnarcher, doch das kann noch störend sein. Schnarchi war, wenn er morgens aufstand, hundemüde. Er trank Kaffee, Kaffee schwarz und stark, damit er wenigstens den Tag halbwach überstand. Mami, ich sehe so oft im Fernsehen Verkehrsunfälle, wo Autofahrer eingeschlafen sind. Kann das bei Papi denn auch passieren? Er ist ja immer so müde. Nein, Papi passiert das schon nicht. Er macht ja viele Pausen. Und wenn er müde ist, dann schläft er.